bin heute mal hier und mache ein Unboxing. Es ist heute nämlich Weihnachten. Ich mache das Video kurz und ja, weil ich habe ja noch Familie. Also das hier werden wir heute unboxen. PS4 NHL17, PlayStation DualShock 4 Controller Wireless durchsichtig und die PS4 selber. Ich mache es jetzt mal auf. Probier es so, aber ich habe eine Schere da. Ja, dann das geht schon. Okay, braucht die Schere gar nicht mal. Okay, sieht schon cool aus. Ist es ja, ich habe jetzt zu Hause eine PS3 und NHL, weiß ich nicht, 14. Nice, innen ist blau. Cool, die CD ist auch. Ja. Also ist ab 12 eigentlich, aber ist ja nur Hockey, Draft Champions, es gibt alles da mehr. Da mache ich noch ein Video drauf. Okay, Controller. Zettel, Anleitung und so brauche ich nicht, kenne ich eigentlich. Okay, jetzt muss ich das hier aufmachen. Sieht schon richtig gut aus. Ist ganz normal PS4 eigentlich. Hier Tasten, Knöpfe. Dann gibt es den Home-Button. Aber wenn man genau guckt, ist ja klar, eigentlich ist durchsichtig. Ich mache jetzt mal die Sticker ab. Okay. Sieht schön aus. Vorne, hinten und vorne. Ich finde es cool. Jetzt Big Boy. Da ist hinten erstmal die Box, sind ein paar Spiele. Dann kann man hier einen Fernseher sehen, mit was drauf ist. Dann YouTube, Netflix und so Zeug. Dann gibt es ja noch dieses PlayStation VR. Habe ich mir eigentlich auch gewünscht. Aber egal, wenigstens habe ich jetzt das hier machen. Ja, ich brauche die Schere dafür. Okay, also. Ja, jetzt. Also wenn ich es aufmache, ist eine weiße Box drin von. Okay, wir haben es rausgekriegt. Ja. Ja, jetzt. Okay, nice. Da gibt es noch so eine weiße Box. Also, na klar ist hier noch ein Controller drin. Genau wie der, halt nur nicht durchsichtig und nicht so schön. Aber ich finde schwarz ist mehr meine Lieblingsfarbe, also ist auch schön. Ist genau das gleiche hier. Ja, okay. Lege ich mal dahin. Jetzt Kabel, Zeugs. Nicht wichtig. Da sind auch Kopfhörer dabei. Schön. Ich habe mir auch Kopfhörer eigentlich gewünscht, habe es aber nicht auf den Wunschzettel geschrieben und jetzt habe ich welche bekommen. Okay. Bitte filmen sollen, ich habe gesagt. Oh ja. Geil. Also hier sind die ganzen Löcher für die Kabel. Und dann ist hier der Knopf. Richtig schön. PS4. Leute, das ist das Ende vom Video. Liked, abonniert und ja, ciao.